Was geht ab, meine lieben Freunde? Willkommen zurück zu einem weiteren wunderbaren Video. Freunde, wir geben uns von Kapital den neuen Song noch. Es ist ja, wie gesagt, eine sehr volle Release-Woche gewesen. Einiges noch zum Aufholen. Und ich bin sehr gespannt. Ich habe gerade eben erst den Stop Wars-Song gesehen und habe da auch gesagt, ey, das war wirklich seit langem irgendwie der stärkste Part von Kapital. Der stärkste und der inhaltvollste und abwechslungsreichste Part mal wieder. Was sehr erfrischend war, was mir sehr gut gefallen hat. Jetzt haben wir direkt einen neuen Song bekommen, Capital Bra. Nur ein Song, in Klammern, I Need Some Sleep. Ich bin sehr gespannt. Ich packe euch alle Links zum Supporten, zum Kaufen von Alben und whatever in die Beschreibung. Supportet, wie gesagt, immer ist sehr, sehr wichtig. Und da bin ich sehr gespannt, ob es jetzt daran anknüpfen kann an der Qualität oder ob es wieder um irgendwas anderes geht. Nur ein Song und I Need Some Sleep hört sich ein bisschen tiefgehender, ein bisschen anders auf jeden Fall schon mal an. Ich bin gespannt. Wirklich sehr, sehr gespannt. Wir hören rein bei Kapi mit nur ein Song. I Need Some Sleep. Okay, also ich weiß nicht, wer das gesampelt ist. Kenne ich auf jeden Fall das Original. Aber direkt eine coole Stimmung auf jeden Fall. Also was Kapital eher untypisches. Ich hab Hunger, aber kann nichts essen. Ich bin müde, aber kann nicht schlafen. Hab einen Schaden für mich wie besessen. Ich glaube, mich will Gott bestrafen. Geil. Also nach solchen Aussagen, geil zu sagen, eher unpassend, aber wir haben Inhalt, wir haben was Persönliches, wir haben was, wo er sich öffnet. Das sind die Songs von ihm, die ich persönlich sehr gerne mag. Schlafen, hab einen Schaden für mich wie besessen. Ich glaube, mich will Gott bestrafen. Und keiner von euch checkt mein Film, nicht mal ansatzweise. Weiß einer von euch, wer ich bin, denn ich brauch keine Promi-Dinner und keine fette Villa. Nur ein dunkles Zimmer und eine Frau für immer. Das wollte ich doch. Inhalt. Inhalt. Wo er sich öffnet. Personality zeigt. Weil das kann er gut. Das kann er gut, Mann. Das kann er so gut. Ich vergesse immer wieder, wie der Song heißt. Da, wo er in dem weißen Smoking in Zeitlupe läuft. So guter Song. Keine fette Villa, nur ein dunkles Zimmer und eine Frau für immer. Ist das alles real oder eine Lüge? Sind es nur Texte oder doch Gefühle? Woher die Energie? Warum wird dieser Typ nie müde? Bruder, kein Problem, ich lauf auch ohne Wasser durch die Wüste. Ey, wie er darüber redet, so finde ich cool auch. Auch so, ey, Bruder, kein Problem, ich lauf auch ohne Wasser durch die Wüste. So, er erschöpft aus Musik machen, seine Kraft aus Songs machen, seine Kraft, seine Energie. Fühle Wege, kann mich nicht entscheiden. Ich hab ne gute Absicht, doch kann's nicht beweisen. Das sind die Songs, die ich will von ihm, Mann. Ich habe eine gute Absicht, doch kann es nicht beweisen, so. Zeilen, wo man drüber nachdenken kann, zumindest mal länger als 3 Sekunden, so, und wo sich nicht jeder das vergleichen hat, weil der hört sich echt different an, gerade allein schon durch das Sample hier dran. Ich liebe dich, aber kann es nicht zeigen, nur einen Song darüber schreiben. Boah. Ja. Warum nicht immer sowas? Warum nicht immer geil? Was Persönliches, was Eigenes, richtig, keine Ahnung. Da steht Kapital drauf, da ist auch Kapital drin. Boah, wunderschönes Sample, wunderschön. Viele schlechte Tage kann sie nicht vergessen. Auch diese Stimme, so dieses, nicht dieses weinerliche, aber so dieses traurige, nachdenkliche, enttäuschte so ein bisschen dieser Stimme. Wisst ihr, das finde ich auch schön. Angenehme Stimme. Ich versuch's, aber weiß nicht wie. Versuch zu lieben, doch kann nur verletzen. Oh. Was für eine Ironie. Auch sowas, wisst ihr, einfach mal. Ich bin richtig glücklich gerade, Mann. Ich weiß, ich wirke ein bisschen energisch aggressiv, aber ich bin einfach glücklich, weil wir das wieder mal bekommen haben von ihm. Weil das kann er so gut. Und ich meine damit nicht, er soll in jedem Song seine Gefühle ausschütten oder whatever, aber einfach, das hört sich so ehrlich und echt an und so
aufrichtig und tiefgehend irgendwie und nicht nur oberflächlich, keine Ahnung, Melodie, Autotune, wir haben Song. Und solche Songs mag ich auch ab und zu, ganz klar. Aber es ist schön, das mal wieder so zu hören. Ich bin erst 16, doch im Kopf ist Krieg. Meine Augen, sie sind rot vom Weed. Ich kann nicht nach Hause, ich hab Angst, dass Mama mich so sieht. Oh. 3 Uhr nachts, ich kann eh nicht schlafen. Sie haben gesagt, dieser Junkie wird es eh nicht schaffen. Digga, am Ende noch das reinpacken aus der Kindheit, Jugend. Strong, sehr, sehr guter Song. 3 Uhr nachts, ich kann eh nicht schlafen. Sie haben gesagt, dieser Junkie wird es eh nicht schaffen. Auf seinen Erfolg kann er ewig warten. Doch wir haben gekämpft, auch wenn wir wenig hatten. Boah. So viele Wege kann mich nicht entscheiden. Ich hab ne gute Absicht, doch kann's nicht beweisen. Ich liebe dich, aber kann's nicht zeigen. Nur ein Song darüber schreiben. Das ist so strong, finde ich. Diese, wie er das immer so hinbekommt zu erzählen. Das war wie gesagt in diesem einen Song mit dem weißen Smoking auch. Sehr stark, fand ich. Boah, ey, das kickt so rein gerade irgendwie, ich weiß nicht. Echt ein schöner, nachdenklicher Song. Das ist so eine. Wie heißen diese Songs? Nicht Nightcore, aber so dieses chillige. So, ich muss direkt an Even B, Sweaters. Kennt das jemand von euch den Song? It's cold outside, I need some sweaters. Ich weiß nicht, wie der geht, Mann, aber wunderschöner Song. Erinnere mich daran ein bisschen. Digga, so wunderschön alles hier drin gerade. Ich bin richtig glücklich, so einen Song bekommen zu haben von ihm. Passt gar nicht jetzt zu dieser Change gerade, aber ey, geil. Freunde, Albumbox packe ich in die Beschreibung. Gönnt sie euch gerne, wenn ihr wollt. Überraschenderweise sehr, sehr schöner Song. Also, ich habe ja schon ein bisschen gehofft, dass er an die Qualität von Stop Wars anknüpfen wird. Hat er nahtlos geschafft. Abwechslungsreich, emotional, persönlich, tiefgehend, nachdenklich. Sowas wollte ich doch. Sehr, sehr cooles Sample, Mann. Schöner Beat. Viele Zeilen, Mann, die unter die Haut gehen einfach. Sehr persönlich, Mann. Herz ausgeschüttet, Kopf ausgeschüttet, so, wisst ihr, wie ich meine? Der zweite Part, wo er über seine Jugend auch so ein bisschen erzählt hat, fand ich strong. So von wegen, seine Augen sind rot vom Kiffen und er kann nicht nach Hause, weil er einfach sich schämt und Angst hat, dass seine Mom ihn so sieht und er das gar nicht möchte, so, dass sie sieht, was so, was er macht, dass er richtig diese Reue, dieses Enttäuschende irgendwie in sich hat. Strong. Strong, solche Songs gerne öfter von ihm. Schreibt mir eure Meinung in die Kommentare. Ansonsten würde ich sagen, sehen wir uns natürlich hier wieder bei einem weiteren wunderbaren Video. Bleibt so fresh wie immer und